Jesus vom Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Herzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, Gott, hast überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Der Gottes überflutet die ganze Menschen. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens Mariens, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir beten die Taufe der Ungeborenen. Ihr könnt sie taufen. Zuerst bete das Glaubensbekenntnis. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden. Und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist. Geboren durch die Jungfrau Maria. Gelitten unter Pontius Pilatus. Gekreuzigt, gestorben und begraben. Hinabgestiegen in das Reich der Hölle. Am dritten Tag auferstanden von den Toten. Aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zurecht in Gottes des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist. Die heilige katholische Kirche. Gemeinschaft der Heiligen. Nachlass der Sünden. Auferstehung des Fleisches. Und das ewige Leben. Amen. Dann im Weihwasser springe es in alle Richtungen und sprich diese Worte. Ihr alle, die ihr am Tag und in der Nacht tot geboren wurdet und noch tot geboren werdet. Ihr alle, die ihr im Leibe eurer Mutter getötet wurdet und noch getötet werdet. Damit ihr alle durch Jesus Christus zum ewigen Leben gelanget. Hier gibt allgemein den Taufnamen Maria, Josef, Johannes und den Tagesheiligen Kletus, Morcellinus. Taufe ich euch im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gott lässt das Taufwasser über das Haupt der Täuflänge gehen. Und bestimmt für den Einzelnen den Namen. Nach der Menge des Weihwassers. Hier verstehe mich wohl und erfasse, was ich sagen will. So oft ihr sie tauft und ihr könnt es nicht oft genug tun. So oft werden euch die kleinen Seelen geschenkt. Denen ihr den Himmel geöffnet habt. Ich habe dich bei deinem Namen gerufen. Mein bist du. Isaiah 43. Singe dem Herrn ein neues Lied. Denn Wunderbares hat er vollbracht. Von den Taten deiner Holt, Herr, will ich ewig singen. Psalm 88.1 Alleluia, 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 O Liebe, O Größte Liebe, O Unendliche Liebe Gottes, Pater Paul von Mol. Am Schluss bete ein Vaterunser und ein Ave Maria. Vaterunser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Meine barmherzige Liebe ist es, die überströmende Liebe meines Vaters und unseres Geistes, die sich in dieser Zeit der Verwirrung und Verirrung offenbart und die uns drängt, den gemordneten Kleinen, ein rettender, beglückender Gott zu sein. Erinnert euch immer dieser unserer Liebe. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb, uns allen deinen Segen gib. Amen.